Zahnersatz zu Hause mit dem Dremel und Sekundenkleber selber reparieren. Ist das sinnvoll oder vielleicht nicht so ganz? Und ich sehe als Zahnarzt wirklich die wildesten Sachen. Aber wenn es an die MacGyvers dieser Welt geht, die zu Hause mit besonderen Tools ihren Zahnersatz reparieren, dann wird es richtig witzig. Und ich erzähle euch mal eine kleine Story. Ich hatte mal einen Patienten, der kam und hat gesagt, Herr Dr. Helker, ich möchte eigentlich nur eine Kontrolle haben. Bei mir ist alles tippitoppi. Und ich gucke dann in den Mund und sehe seine Prothese. Und diese Prothese war komplett 100 Teile mit Sekundenkleber zusammengeschustert. Und dieser Sekundenkleber ist sogar schon schwarz geworden von dem Nikotin, was derjenige jeden Tag geraucht hat über seine Zigaretten. Und dann habe ich ihn gefragt, wie kommen Sie dahin? Und er hat gesagt, ich habe damals einfach gedacht, ich mache das zu Hause, dann spare ich mir Zeit, dann spare ich mir Geld. Und jetzt kommt das Learning. Der Sekundenkleber, der an dieser Prothese war, ist hochkrebserregend. Das bedeutet, wenn du zu Hause Materialien in deinen Mund dauerhaft bringst, die nicht dafür ausgelegt sind, dann gehst du ein extrem hohes gesundheitliches Risiko ein. Das Krebsrisiko steigt und vor allem auch das Risiko einer Intoxikation. Von daher kann ich dir wirklich nur raten, wenn du Zahnersatz hast, geh bitte zum Profi, lass das reparieren und vor allem sieht das Ganze dann auch vernünftig aus. Also diese Prothese haben wir dann natürlich in den Müll geschmissen und haben dem Patienten dann eine neue gemacht. Ich habe es irgendwie geschafft, ihm das zu erklären, dass das sinnvoll ist, aber bitte spiel nicht MacGyver zu Hause, denn dazu ist deine Gesundheit viel zu wertvoll.